Tja Leute, man kann von Zurt halten, was man will, aber der Typ hat echt was drauf. Ey. Willkommen zurück über Part 40 in einem Kampf gegen Zurt. Alter, der Tüpp ist so verdammt krass stark. So viel mächtiger als ein Transcender oder sein Transcender Schrotthaufen vor allem. Tja, wir müssen nochmal versuchen, Leute, es geht nicht anders. Wir müssen ihn platt machen. Und zwar auf Biegen und Brechen. Synchro 2 gegen die Feuerritter. Ich spüre deine Seele. Beginnen wir ein gerechtes Duell und finde raus, wer stärker ist. Schon wieder. Sag mal, täusche ich mich ein bisschen oder sieht er jetzt wirklich ein bisschen aus wie so ein Zwillingsbruder von Rex Goodwin, genau, der war's ja. Sieht der auch, was ich sehe? Majestätischer Sterndrache, der ruft nach uns, Problem ist nur, verdammt. Ich hab Rose im Zwillingskrieg, also schön und gut, aber mir fehlt ein bisschen der Support dafür. Kacke. Kanone, okay. Ja, ich aktiviere mal meine Wellenbewegungsklon natürlich. Und rufe dabei noch den Zwillingsschwerplünderer im Angriffsmodus. Tja. Ich meine, die spielen kann natürlich schon, aber bringt mir nicht gerade viel. Noch nicht zumindest. So, komm schon, Alter. Ruf nicht sofort so ein starkes Monster, bitte noch nicht. Lass noch einen Zug aus oder so. Wär's so lieb? Ist er natürlich nicht. Ich vermute mal, das Vieh hat sich auch irgendeine besondere Fähigkeit. Ist klar. Giga pflanzt direkt wieder. Alter, was ist denn das für ein krasses Deck? Oh Leute, aber doch niemals eine Chance dagegen. Zerbreche. Meine Fresse! Tja, wenn das nicht übel ist, Leute, dann weiß ich auch nicht mehr weiter. Verdammt, hätte doch so schön majestätischen Sterndrachen rufen können und alles für die Katz. Dankeschön auch. Du Arsch, hey. So, jetzt habe ich einen Zug, schon mal sehr gut. Ich brauche mehr, Freunde. Ich brauche definitiv mehr. Spezialbeschwörung wäre etwas. Das wäre jetzt echt geil. Erstmal ihn rufen und mit dem verstärken. Nee, geht irgendwie auch nicht, vermute ich. Manu, okay, ich aktiviere die Zauberkarte. Asyl des Feindes. Tja. Dann gucken wir doch mal, was du damit machst. Die Frage ist, kann ich da angreifen? Das ist klar. Gegner, sein Beiphase zeigen. Was mich gerade frage ist, macht der eigentlich, also kann er zerstört werden oder nicht? Weil das sieht man sich nicht so genau. Kann der im Kampf zerstört werden? Tja, schätze ich schon mal, wa? Irgendwie wird das schon möglich sein. Nein, wir sehen es ja gleich. Ist klar im Verteidigungsmodus noch mal beschwört. Hey, darf es auch keiner erzählen. Hey, nochmal eine Einzelfeuerblüte. Opferte die wieder. Auf nochmal eine Gigapflanze. Schön. Ist doch einfach schön. Wenn Typen immer das machen, was er gerade nicht will. Menno. Komm schon, warum mit Riesentornado? Ich brauche eine gute Karte, um seine Karten loszuwerden. Komm schon! Das geht natürlich auch. Mhm, kein Problem. Oh! Naja, kein Problem vor allem. Du. Dann rufe ich mal Rose, die Kriegerin der Rache. Du kannst ja bereits ein mächtiges Monster rufen, ist mir natürlich auch klar, aber nee. Nun opfere ich Rose, Kriegerin der Rache, und rufe Spezialbeschwörung, Geschützturmkrieger im Angriffsmodus. Einen netten kleinen Power-Up. So, na dann wollen wir mal. Geschützturmkrieger vernichtet seinen Zwilling, eine Gigapflanze, Entschuldigung. Das ist ein Scherz. Ich fürchte, leider nicht. Das gibt's einfach nicht. Hey, was bist du für ein verdammtes Arsch, Geige? Ach, Zug beendet. Das kann so nicht weitergehen, Freunde. Ja, toll, dankeschön auch. Tja, jetzt verliere natürlich nur ich Punkte. Ist ja toll. Ja, ist klar, ruf doch all deine 3 Giga-Pflanzen aufs Feld. Mann, ey, war doch echt Blitzeinschlagkarten und sowas. Aber nee, kann ich doch knicken. Die gibt's natürlich nicht. Keine Chance, Mann. Nö, wieso auch? Also das mal aufzuhalten, Kleiner. Tja, was soll mir noch zu sagen? Null Problemo. Macht des Spiegels. Zwillingsfunke, okay. Das musste irgendwie passieren, was? Ja, toll, was ist noch auf der Hand? Majestätischer Drache mit 0 Angriffspunkten. Toll, dankeschön auch. Tja, versuchen wir es mal. Und hol einen Krieg aus meinem Deck direkt auf die Hand. Das Problem ist, der hat nicht Stufe 4 leider. Ne, da käme er später. Der steckt an meine Monster, bringt mir aber so gesehen auch nicht viel. Oh Leute, seht es doch kommen. Ich laufe wieder mal auf eine grandiose Niederlage zu. Der ausgebildete Elfenschwerkämpfer. Direkter Angriff auf Surts Lebenspunkte. Ja, zeig mir, dass du mich besiegen kannst. Ja, einfach wird's nicht. So viel ist schon mal klar. Ich glaube, im letzten Duell hatte ich eine größere Chance am Schluss. Ich hab doch bloß einen kolossalen Kämpfer gerufen, ey. Tja, hinterher ist man immer schlauer. Und manchmal auch ein bisschen grauer. Das bringt nichts, du kannst mein Monster nicht zerstören. Es ist zu mächtig, Mann. Spüre meine Kraft. Meine Kanone ist im Arsch. Autsch. Ja, toll, was jetzt? Nichts mehr, war? Fertig, okay. Spalt? Nee. Die Eisenschrottvogelscheuche. Ja. So viel dazu. Brücke des Kriegers wäre jetzt noch was. Come on. Und dann irgendwie noch magische Steinausgrabung kann ich doch noch den majestätischen Sterndrachen rufen. Das wäre jetzt noch geil. Ja, aber so glaube ich eher weniger. Komm herbei, Gigapflanze. Und Effekt aktivieren? Nö. Zombie erscheinen. Oh, synchronisieren was? Ja, dafür haben wir eine nette kleine Karte namens D-Synchro. Das Problem ist bloß, bringt nicht gerade sehr viel. Und nun zeige dich, mein mächtiges Monster. Komm, Kraft der großen Bestie, Synchrobeschwörung, schwarzer Bruto Drago. Oh Mann, ey, was für ein Scheißvieh. Du, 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 du. Du, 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 du. Schrei der Untoten, schon mal eine gute Variante. Das Problem ist nur, es bringt nicht viel, weil er gleich mal den Schrei der Untoten wieder zerstört. Ach Menno, kann ich den Effekt aktivieren dadurch? Nee, natürlich nicht. Desynchro? Bringt es auch nicht viel, sind es eine... Moment mal. In deinem Friedhof sind. Ah, klappt ja doch. Desynchro. Dein Monster ist Schnee von gestern. Tja, aber natürlich nicht. Haha. Puh, ein bisschen ausgetrickst. Dankeschön. Haben wir da ein bisschen Zeit erkauft. Du. Komm herbei, Zwillingssoldat. Okay. Ein Effekt? Hm, wie sieht's damit aus? Das war's schon? Ein bisschen lame, Kumpel, ein bisschen lame. Der Finsresonator, Stufe 3. Stufe 3, ich schrei. Tja, wieder mal Frage, welches Monster rufe ich als Synchrobeschwörung? Ich meine, theoretisch müsste es echt der Sternenstabdrache sein, weil es ist viel zu gefährlich, jetzt irgendwie ein anderes Monster zu rufen, das zerstört mir sowieso wieder. Ah, ist das kacke, ich muss riskieren, Leute, es geht nicht anders. Tut mir leid. Ich setze meine ganze Hoffnung auf ihn, auf den allmächtigen Sternstaubdrachen. Ich wünsche bloß mein feindliches Asyl noch auf der Hand. Tja. Das wäre jetzt eine geile Kombo. Aber nee, natürlich nicht. Tja. Wieso eigentlich nicht? Finns Resonator, Angriffsmodus. Dann wollen wir mal Sternstabdrache. Vernichte sein Ordensritter. Ja, das. Hä? Wie beide Effekte aktiviert? Hä? Wähle einen oder beide dieser Effekte. Ist klar, Alter. Och Mensch, Leute. Es kann doch mal nicht wahr sein. Was ist denn das für ein verfluchter Penner? Oh, du Arsch, du Arsch. Mein Sternstaubdrache, das kann nicht sein. Ich hab das Schrei. Wobei natürlich jetzt wieder riesentonales Spiel, das ist natürlich wieder geil, aber wie gesagt, Scheinkleister. Menno, Freunde, was soll ich bloß tun? Es ist vorbei. Keine Chance, keine Chance. Und wir haben nur so ein... Sorry dafür, aber echt nur so ein schwaches Deck. Ist jetzt echt so bescheuert? Moment mal. Spinnst du eigentlich? Wie kann ein NPC, der so ein geniales Deck spielt, nur so bescheuert sein? Mal ganz ehrlich, ey. Was soll das? Hätte mich angreifen können, Sternenstaubdrache wäre weg gewesen. Nee. Das ist meine Vorstellungskraft. Er hat sich selber ausgenockt. Was für ein Trottel. Da muss ich natürlich nicht wundern, wa? Wenn ich ihn nämlich gleich platt mache. Spüre meinen Zorn. Ja, zeig mir, dass du mich besiegen kannst. Komm schon. Ja, komm schon. Du machst mir so einfach, ey. Wieso machst du mir so einfach, Sword? Das ist doch gemein. Das ist unfair. Das ist... Schummeln ist das. Ja, Mann. Zeig mir, dass du mich besiegen kannst. Ah, alter Griesgram. Kauf dir mal ein Dictionary. Ja, ein Wörterbuch, Mensch. Gibt's nicht, ey. So, wie geht's weiter? Liegt ein bisschen hinten, das ist schon mal sehr gut für uns. Die Frage ist bloß, wie geht es weiter? Nö, lieber nicht. Also wenn ich schon mal die Auswahl habe, dann würde ich gerne die Karte wieder auch zurück auf die Hand nehmen, ja? Also, tschüss. Na, verdammt, Mann. Zombie, kehre zurück auf... Ja, kehre einfach mal zurück. Okay. Einfach zurück. Und da kommt die finstere Walküre. Jetzt im Ernst oder was? Oh, ach so. Versuch das mal aufzuhalten. Ich fürchte, es geht eher schlecht. Zuck, zuck. Besondere Fähigkeit, geil, Mann. Aua. Das tut weh, du Arsch. Komm schon, Riesentornade, komm schon, du musst langsam mal kommen. Sternstabdrache. Ein Hoch auf seinen geilen Effekt. Zaborg, Mehr zu sein, ja eher nicht. Das haben Zwillingsmonster, finstere Walküre, okay. Von mir aus, Sternstabdrache, vernichtet seine finstere Walküre. Das wird wehtun. Ist alles das Bieten, Nassmann? Sieht fast so aus, was? Fiends Resonator. Vernichte sein Zombie! Du. Ach komm schon mal an, ich wollte doch so gerne noch den geilsten aller Drachen rufen. Oh ne, geh gar nicht mehr, müssten. Ja, frühestens in 2 Zügen. Frühestens wird's klappen. Oder nee, beenden wir das Duell lieber auf die gute, alte, direkte Art und Weise. Krebons. Ist auch ein cooles Monster. Aber unser Winzerresonator wird's auch hinkriegen. Los geht's. Direkter Angriff auf Surts Lebenspunkte. Mystische Gabelattacke. Was auch immer. Deine Kraft weiß, dass du ein wahrer King bist. Natürlich auch ein wahrer Krieger und dass ich einfach nur ein Idiot bin. Ja, also, das ist natürlich wahr. Du, Freunde, wir haben gewonnen. Und das eigentlich nur, weil er selber so ein bescheuerter Vollidiot ist. Ich hätte keine Ahnung, was sonst passiert wäre. Jetzt vermutlich sonst gnadenlos verloren. Uah, da. Hast unglaubliche Kraft, Michael. Du, der du mich besiegt hast, bist du zu Recht auserwählt, Valhalla zu betreten. Wow, unglaublich gut gemacht, Michael. Sag mal, Yusei, was ist denn überhaupt Valhalla? In der nordischen Mythologie ist das Odins Palast. Ich frage mich, was er mit auserwählt, Valhalla zu betreten gemeint hat. Keine Ahnung, ich weiß nicht, wovon er redet. Michael, es soll alles dir gehören, was er versprochen habe. Warte, Surt, du hast gesagt, dass du noch eine Frage beantwortest. Jack, wir haben kein Recht, die Frage zu stellen, wir haben nicht gewonnen. Ah, dann frag du doch, Michael. Ja, was denn? Was soll ich fragen? Michael, unser Vorhaben betrifft dich nicht. Du sollst fragen, was du möchtest. Michael, du möchtest mir auch eine Frage zur ergebenden unsterblichen Karte stellen? Ja. Super, du bist toll, Michael. Yeah, Mann, ganz geil. Danke, Michael. Michael. Nun gut, dann werde ich antworten. Eine Militärmacht weit stärker ist als die New Dominion City Sector Security hat Informationen über die Ergemon Unsterblichen und die Dark Signal gesammelt. Was ist los? Aber gerade auch. Der Boden! Ah! Wow! Was denn jetzt? Es wird Licht, alles klar. Und jetzt? Alter. Was passiert? Es war, als ob ich vom Blitz getroffen würde. Und vielleicht ist auch der Boden weggebrochen. Hey, ist alles okay? Leo, Luna, Crow, Akisa. Ja, danke, Yusei. Mir geht's auch gut. Mir geht's gut. Zumindest glaube ich, dass ich noch lebe. Leo. Mir, ouch. Luna. Wow, er kennt ihren Namen noch. Toll. Was war das denn? Crow. Ah, nee, doch nicht. Das ist kein Witz. Crow, Akisa, Michael, alles in Ordnung? Ah, danke, er kennt uns ja doch noch. Man hat uns wohl vergessen. Ja, also ihr seid sowieso No-Names, von dem her. Aua, was ist denn das hier? Hey, das sollte man mit ein bisschen mehr Respekt behandeln, Mann. Sind das alle? Nein, warte. Will ist nicht hier. Was? Min und Schwarz auch nicht. Mist, wo sind sie? Ah! In Ordnung, analysieren wir mal die Lage. Wir scheinen unter der Erde zu sein. Unter der Erde? Ergebundene Unsterbliche? Hallo? Steht noch jemand aus dem Zusammenhang? Was soll das, Surt? Verdammt nochmal. Ich weiß nicht, das gehört nicht zum Plan. Ist klar, jetzt kommen voll die finsten Auserwählten, oder? Lass mich raten, stimmt das sogar? Diese Puppe redet so viel. Hallo? Oh, Odin, was soll das denn? Du hast gesagt, du würdest mir alles überlassen. Hä, alles? An einer Puppe wie dir? Hey, ist eine Puppe. Puppe? Was sagst du da, Odin? Wir sind Partner. Partner? Partner. Mach dich nicht lächerlich. Ich hab dir diesen Körper gegeben. Du bist auch nicht besser als ein Transcender. Merkst du nicht, dass du gar nicht real bist, du jämmerliche kleine Puppe? Sag mal, das klingt fast ein bisschen pervers, wa? Was meinst du damit? Bin ich ein Transcender? Warum so überrascht? Eine Puppe wie du hat keine Gefühle. Nein, nein, stopp! Du lügst! Du glaubst mir nicht, was? Das ist wirklich interessant. Eine Puppe, die ihre Existenz anzweifelt. Ich wollte dich loswerden, aber ich habe meine Meinung geändert. Ich will lieber deinen Geist untersuchen. Warte, was machst du da? Ich habe ein paar Fragen, die du mir beantworten sollst. Oh, ihr habt wirklich Glück gehabt. Ihr seid von der Spitze des Turms heruntergefallen und habt überlebt. Ja, wundert mich auch ein bisschen. Sind ja nur 100 Meter, wa? Kein Problem. Wo sind wir? Das ist Bifröst, die Straße nach Valhalla. Also in Tor 1 und Tor 2 habe ich irgendwie ein bisschen farbenfroh in Erinnerung. So hat er diesen Namen schon mal erwähnt. Was genau sind Bifröst und Valhalla? Folgt mir, wenn ihr es wissen wollt. Ich warte in Valhalla, der untersten Ebene von Bifröst. Mal sehen, ob ihr es bis dahin schafft. Hey, warte, Odin! Er ist weg. Was sollen wir jetzt machen, Yusei? Was glaubst du wohl? Wir folgen diesem Odin natürlich. Oh, eine gute Idee ist, weil ich meine Knochen wieder eingesammelt habe. Aua. Gut, es gibt noch viele unbeantwortete Fragen. Allerdings, ey. Und du musst uns sagen, wie man hier wieder rauskommt. Du kannst Rally uns überlassen, wir finden ihn. Ah, ist doch ein Mann, okay? Also ein Junge, Entschuldigung. Danke. Mike, was machst du nun? Er kommt natürlich mit, Mann. Und? Gut, dann landest du uns also. Ja, habe ich vor. Hey, vergiss uns nicht, okay? Hey. Genau. Oh, die alten haben... Oh, die alten leben auch noch, was? Ich weiß nicht, was geschehen wird, aber bleibt wachsam, okay? Los geht's. Genau, das habe ich mir auch gedacht. Oh mein Gott, Freund, was ist bloß geschehen? Surt ist auch bloß eine Puppe. Alter, war der verdammt stark mit seinem Zwillingsdeck. Oh, das hat echt teilweise noch, ich schaff den gar nicht mehr. Maschinenlord Ur. Diese Karte kann alle Monster der Gegner kontrolliert einmal angreifen. Dieser Kampfstand, diese Karte dann Gegner zufügt, wird zu 0. Das wäre auch toll. Ja, ist gut. Ist doch cool. Ja, und jetzt? Bifröst 1E ist echt unterirdisch. Ach du Scheibenkleister, Freunde. Was wird hier wohl geschehen im Bifröst, der neuesten Umgebung hier bei Yu-Gi-Oh! 5D's Master of the Card. Ja, man sieht schon, jetzt haben wir die grüne Ebene erreicht, das ist abgeschlossen. Jetzt kommt halt die blaue Ebene. Ach Menschenskind, hier, da kommt vermutlich auch noch Valhalla und so wieder 5 Etagen. Könnte also noch spannend werden. In diesem Sinne, danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal hier bei Yu-Gi-Oh! 5D's Master of the Cards. Jetzt fängt das Spiel an, langsam richtig interessant zu werden, was? Oh yes, Mann!